Ja, hallo liebe Freunde der Röhrentechnik. Heute sind wir mal nicht bei den Röhrenradios. Heute möchte ich euch mal die Kassettenrekorder aus der DDR-Zeit vor 50 Jahren vorstellen. Erstmal wollte ich mal sagen, war der Osterhase bei euch? Bei mir hat er ein großes Ei gelegt hier. Ja, also weiter. Also hier, Kassettenrekorder möchte ich euch mal vorstellen. Da gab es den berühmt-berüchtigten Sternrekorder KR 160. Das ist der von der ersten Generation. Ihr seht hier den Lautsprecher noch klein. Ich habe mal hier noch einen Nachfolger. In der Fabriknummer nannte der sich eigentlich KR 161, steht aber auch noch KR 160 drauf. Der Unterschied, es wurde eben immer ein bisschen gespart. Eine Abstimmungs- oder Aussteuerungsanzeige gab es dann nicht mehr. Da wurde einfach nur noch eine LED eingebaut, weil es die dann auch mal gab, außer Sulfitten. Weiterhin gab es dann das berühmt-berüchtigte Sonett 77. Hier in Rot, gab es in verschiedenen Farben. Also ein Gerät, was unkaputtbar ist. Das Teil ist genau wie vor 50 Jahren der erste Keilriemen. Das Chassis, das Gehäuse kriegt man überhaupt nicht kaputt. Ja, einen Netzschalter haben wir, die Lampen brennen alle noch. Die grüne ist für die Aufnahme, da hat man eine Dynamik. Das war Hand- und Automatiksteuerung. Hier nur ein Klangregler, wo wieder die Höhen beschnitten werden und hier Lautstärke. Schnell mal noch zu den Buchsen, zwei Diodenbuchsen, Eingang, Ausgang und Lautsprecher, Netzanschluss, hinten Batterieanschluss. Hier haben wir ein polnisches Gerät von ZK Unitra, Lizenzbau natürlich von Thomson. Ja, sieht man hier ganz deutlich. Auch eine Aussteuerungsanzeige, hatte auch Automatik oder Handaussteuerung, hat man dann über die Aussteuerungsanzeige ausgemacht oder hat es eben Automatik gemacht. Auch wieder nur ein Höhenregler und hier ein Lautstärkeregler. Das Gerät wurde so gebaut, man konnte, die Tasten waren so, wenn man sie reingedrückt hat, konnte man es auch hinstellen und da ging das nach oben hier. Das heißt, ja, als alter Sled-Fan machen wir es mal kurz. Ja, nicht, dass die GEMA wieder rumheult. Die sollte uns eigentlich dankbar sein, wenn ich hier was vorspiele. Der und jener hört dann mal noch ein Lied und sagt, ja, ey, super, das hole ich mir, das kaufe ich mir, die CD kaufe ich. Kannte ich gar nicht. Mir ist es leider mit meinem April-Scherz so gegangen, den ich dann löschen musste. Also ich kann das gar nicht nachvollziehen. Weil die ganzen Lieder wurden alle von uns per Radio aufgenommen, was ja überhaupt nicht verboten ist. Das ist so alles ganz normal. Und nach der Wende, beziehungsweise zu DDR-Zeiten, haben wir auch sehr viele Platten gekauft, Lizenzplatten, die wir bekommen haben, wenn man sie bekommen hat. Und da habe ich habe über 60 Platten, manche haben ja Tausende, ja, was weiß ich, aber wie gesagt, ich kann das gar nicht nachvollziehen. Die sollten sich freuen, der und jener hört ein Lied und sagt, ey, genau, das habe ich ja noch gar nicht gehört. Oder ja, ich habe es mal zur Disco gehört. Und ja, also ich glaube, die schneiden sich da ins eigene Fleisch. Aber egal, heute geht es um die Geräte. Also wie gesagt, äh, der Urtyp Sternrekorder SK KR 160. Radioteil, sehr viele Knöpfe. Also wenn man das Ding besessen hat, vom Jugendweihgeld vielleicht gekauft für 600, 750 DDR-Mark, ja, na, dann war man der Chef. Batterien konnten reingemacht werden, große, ging mit Batterie oder Netz hier und ja, wunderbar. Und jetzt fangen wir aber erstmal beim Sonett an. Also das Gehäuse, der Keilriemen, alles noch 50 Jahre alt, geht heute noch. Mag sein, es leiert vielleicht mal am Anfang etwas oder so, aber müsste vielleicht mal gewechselt werden. Aber im Grunde genommen geht's. Legen wir mal eine Kassette ein. Die hatte ich mir mal dann für einen Trabi aufgenommen.
überspielt vom Spulentonbandgerät vom Smaragd, weil im Trabi war ja damals bei uns kein Radio drinne, konnte man sich ja gar nicht leisten. Einfach so nett reingelegt, konnte man Musik hören. So, drücken wir mal drauf, Stopp, Wiedergabe, Vorspulen, Rückspulen, Aufnahme und Auswurf. Das Spulen, die Tasten rasten ein, das heißt, sie bleiben, was natürlich am Bandende nicht gerade günstig ist, weil da auch kein Automatikstopp war oder so, wie dann die westdeutschen Geräte oder die Nachfolgegeräte hatten. Das gab es damals alles noch nicht. Ja, der Klang ist ja, Gottes Willen, man war froh, dass man einen hatte. Ja, und da ging es dann von Kumpel zu Kumpel, da aufgenommen, das aufgenommen. Oh, hast du heute im Radio gehört, was weiß ich, von Bayern 3, NDR 2, auf Hessen extra Umschalter gebaut für das Radio, dass man alles reinbekommen hat. Wie gesagt, Lautstärke. Darauf hört Bayern. Ah, von Bayern aufgenommen, siehst du? Im Rückblick. Darauf hörte Bayern 180 Minuten Classics aus den letzten 10 Jahren. Ja, siehst du, alles aufgenommen, da kam mal Musik. Also, geh mal, seid freundlich. Lasst uns doch einfach machen. Wir wollen es doch auch noch mitteilen den Leuten, dass man mit die mal hören, was hat. So, das war das so nett. Hier hat man noch eine Dynamiktaste, ist aber auch von verschiedenen YouTubern schon vorgestellt, dass die grüne Lampe ist für die Aufnahme. Jetzt noch mal kurz zum Unidra. Lautstärke. Nur die Höhen ein bisschen beschneiden. Wie gesagt, die Tasten zum Klappen, das war super. Ja, und das war natürlich Slade, als alter Slade-Fan am Anfang. Ja, aber als ich dann gehört habe, dass es da eine Gruppe aus Australien geben sollte, die lief damals noch unter Punkband, AC/DC, da war es hin und da war es aus mit mir. Seitdem bin ich natürlich großer AC/DC-Fan. Ja, so nett. Das MK 125 und jetzt machen wir noch mal kurz einen Stammrekorder. Wie gesagt, viele Knöpfe. Ein, aus, Beleuchtung, Batterie, Mittelwelle, Kurzwelle, UKW. Tonband, wenn man nur Tonband. Wenn man mit dem Mikro aufnehmen wollte, hat er extra eine Taste. Hier AFC für den UKW-Bereich. Ja, und Leute, hier, das ist DDR-Technik. Da brauche ich keine Antenne. Auch schon wie beim Röhrenradio gemerkt, da reicht ein Stückchen, eine interne oder was weiß ich, hier ein Stückchen, die 20 cm. Das hat ausgereicht. Ja, das Urgerät, der Urstammrekorder, der hat noch Transistoren gehabt. Ich glaube ganz und gar Germanium-Transistoren sind da drin, wenn ich mich nicht irre. Und das macht doch richtig Krawall. Höhen-Tiefenregelung. Ja, und jetzt kommen wir noch mal kurz zur Kassette. Lift, Aufnahme, Rückspulen. Die Tasten rasten nicht ein. Wiedergabe. Die Rockschmankerl der 80er im Rückblick. Ja, ja, quietscht ein bisschen. Wie gesagt, 50 Jahre alt.
da ist natürlich was da. Ne? So, liebe Freunde, ich hoffe, ich konnte euch mal etwas zeigen, was vor 50 Jahren gab. Und habe euch mal mit der DDR-Rekordertechnik, mit der Urtechnik der DDR-Kassettenrekorder bekannt gemacht. Wie gesagt, heute Stammrekorder R160, MK125, der Lizenzbau von Thomson, sowie das Sonett von Sonett 77 aus DDR-Zeiten. Hier mal noch so eine Kassettenspindel, so ganz lustig. Und ja, hier die DDR-Kassette von Orwo. Ja, ich glaube, das gute Stück haben 23 DDR-Mark. Das war schon ganz schön teuer. Also mit Spulen, Tonband kam man dann doch weiter. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Grüße, bis zum nächsten Mal. Euer Romano. Tschüss, macht's gut.